السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In den vergangenen Tagen fand durch die Segnungen Allahs die Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya Deutschland statt mit den Segnungen, die wir gesehen haben. Durch die Segnungen Allahs, wie ich am letzten Tag auch gesagt hatte, war auch die Anwesenheit dieses Jahr betrug mehr als 40.000. Diese Fortschritte, die wir jedes Jahr sehen, sind allein eine Segnung Gottes. Er ist es, der viel mehr uns gibt, als wir arbeiten und als wir an Energie hineinstecken. Wir sollten unsere Dankbarkeit erhöhen und unsere Bemühungen noch weiter steigern lassen, damit diese Segnungen Allahs und Gaben immer wachsen. Die Teilnehmer der Jalsa Salana haben Tausende haben ihre Eindrücke geschildert, dass dies eine sehr einzigartige Atmosphäre war. Die Ahmadis sind natürlich immer sehr angetan von diesen Segnungen, aber auch die Nicht-Ahmadis haben dies gesagt. Mitarbeiter, Kinder, Jungen und Mädchen haben selbstlos gedient und ohne Streit hat man und ohne irgendein Unfrieden in so einer großen Anzahl diese Sache zu machen, ist für die Fremden ein Wunder. Einige haben das als Wunder bezeichnet. Unsere Jalsa Salana dient nicht nur unserer Erziehung und unserem Tarbiyat, sondern ist auch ein Mittel zum Tabligh. Das ist eine Sache, die von uns erwartet, dass wir in der Dankbarkeit weiter wachsen. Und diese Atmosphäre nicht eine temporäre Atmosphäre bleibt, sondern jede Sekunde und jeder Augenblick unseres Lebens darin verbracht wird, die schöne Lehre des Islams zu leben. Und mögen wir den Sinn und Zweck des Bets des verheißenen Messias des Islam verstehen und immer zu erfüllen. Nach der Jalsa spreche ich oft über die Eindrücke der Gäste, über die Jalsa Salana. Diese werde ich nun auch schildern. Aber davor möchte ich
allen Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern danken, die Tag und Nacht darin verbracht haben, die Jalsa Salana in jeder Hinsicht zum Erfolg zu bringen. Und nun findet dort das Wind-Up statt und noch immer arbeiten einige Menschen dort. Auch hier, wie auch in jeder großen organisierten Jamaat der Welt, sehen wir, dass die Mitarbeiter für die Arbeit der Jalsa Salana ihre persönlichen Arbeiten beiseite legen und nur die Organisation der Jalsa Salana vor Augen haben und den Dienst der Jamaat des Feisten Messias, der Gäste des Feisten Messias im Sinn haben. Durch die Segnungen Allahs ist auch die Jamaat Deutschland in ihrer Aufrichtigkeit sehr weit fortgeschritten. Und in einiger Hinsicht ist sie in der Opferbereitschaft noch viel stärker als andere Jamaats. Es sind aber die Amtsinhaber und die Art und Weise der Amtsinhaber, die manchmal dazu führt, dass Probleme entstehen. Aber die Mitglieder der Jamaat sind durch die Segnungen Allahs Menschen, die große Opfer erbringen, die ihr Leben, ihr Eigentum, ihre Zeit opfern. Möge Allah ihre Aufrichtigkeit stets wachsen lassen. Diesmal, nachdem die Anzahl der Gäste gestiegen ist, haben die Organisatoren und auch Amisab daran gedacht, obwohl sie auch letztes Jahr daran gedacht hatten und auch ich seit einigen Jahren sie darauf aufmerksam mache, aber diesmal scheint es so, dass sie etwas ernster geworden sind und Amisab und die Nationale Amla und nationale Amtsinhaber sind etwas seriöser geworden in dieser Hinsicht, dass sie nun eine eigene Jalsa benötigen. Diesmal gab es auch Probleme, Engpässe beim Parkplatz, weswegen auch im Verkehr Probleme entstehen und die Menschen auch etwas spät ankommen auf die Jalsa. Und es ist klar, dass in einem solchen Zustand, wenn so viel Stau ist, dass dann solche Probleme auch kommen. Es gab auch ein paar Schwierigkeiten. Das ist auch natürlich, dass diese Unstimmigkeiten kommen bei dieser Anzahl. Einige Menschen waren unzufrieden, die nicht pünktlich teilnehmen konnten, und auch die Mitarbeiter, die auf dem Parkplatz gedient haben, waren etwas besorgt. Aber in einem solchen Zustand hat Allah auch uns gesegnet, dass man durch Telefon oder durch MTA die Reden hören konnte, das Programm mitverfolgen konnte. All dies sind Dinge, die uns darauf aufmerksam machen, dass wir ein eigenes Grundstück brauchen, was offen ist. Und auch das Datum der Jalsa Salana muss man gemäß der Verfügbarkeit der Hallen festlegen. Man hat nicht seine eigene Freiheit, diese festzulegen. Und diesmal hat man auch die Halle sehr spät bekommen. Das alles zeigt uns und haben die Organisatoren darauf aufmerksam gemacht, dass sie ein eigenes Grundstück brauchen, wo sie ihre Jalsa Salana organisieren können. Amishab hat mir gesagt, dass er einen Platz gesehen hat und man versucht, diesen Platz zu bekommen. Und dieser Platz hat denen gefallen. Wenn dies ein guter Platz ist für die Jamaat, dann möge Allah selbst den Erwerb auch vereinfachen und segnen. Ich hoffe und denke, inshallah, und die Aufrichtigkeit und Opferbereitschaft der Jamaat Deutschland lässt mich hoffen, und dass, wenn auch ein gewisse finanzielle Opfer dafür notwendig sein würden, dann wird die Jamaat dies inshallah tun.
Möge Allah ihre Wege dafür stärken. Ich hatte am letzten Tag der Jalsa der Jamaat Deutschland gesagt, dass die Jalsa Deutschland wie eine internationale Jalsa geworden ist und für die europäischen Ahmadis war es auch vorher einfach, nach Deutschland zu kommen, und jetzt gibt es auch Länder von der ehemaligen Sowjetunion und auch afrikanische Länder, aus denen viele Gäste kommen. Und diesmal habe ich auch gesehen, dass sie ganz einfach Visum bekommen haben und dorthin gekommen sind. Deswegen ist es auch notwendig in Deutschland, dass man für mehr Platz und mehr Organisationen sorgt. Nachdem ich mich bei den Mitarbeitern bedankt habe und über diese Jalsa kurz berichtet habe, möchte ich einige Eindrücke der Teilnehmer der Jalsa präsentieren, aus denen wir sehen, dass nicht nur die Mitarbeiter, sondern jeder Ahmadi für die Nicht-Ahmadis durch seine moralischen Werte wie ein Muballigh ist, der Tabligh macht, im Stillen. Während der Jalsa-Tage gab es Nicht-Ahmadis, für die auch einzelne Programme stattfinden. Am Samstagnachmittag gibt es ein Programm, wo auch meine Rede stattfindet. Und ich möchte als allererstes Eindrücke davon schildern. In diesem Programm gibt es ein Tablighi-Programm, was die lokale Organisation dort vorbereitet. Eine Tablighi-Sitzung. In der Tablighi-Sitzung gab es 1179 Gäste, 502 deutsche Gäste und der Rest war von verschiedenen anderen Ländern, 341. Darüber hinaus 157 aus den arabischen Ländern, 104 asiatische Länder und 75 afrikanische Gäste. Es waren 67 Länder vertreten. Unter diesen Gästen gab es einen Hans Oliver, welcher ein Senior Partner einer Anwaltskanzlei in Frankfurt ist und ein Anwalt ist. Er hat seine Eindrücke geschildert und gesagt, er nahm an der Tablighi-Sitzung teil und er sagte, dass die Rede des Kalifen eine sehr emotionale und sehr leidenschaftliche Rede war. Und in dieser Zeit, in der wir vor uns hin leben, vergessen wir die Gefahren und den Krieg, das hat der Kalif der Zeit gesehen, und das ist eine sehr wichtige Sache, dass er uns darauf aufmerksam gemacht hat. Und der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat uns nicht nur von den Gefahren berichtet, die er gespürt hat, sondern auch die ganze Welt darauf aufmerksam gemacht, was sie zu tun hat. Genauso hat er die Flüchtlingskrise verbunden mit den kulturellen und politischen Entwicklungen dieser Welt. Und er sagt, als Rechtswissenschaftler möchte ich dies auch weiter vertiefen, denn in der Regel sind die Menschen immer negativ eingestellt gegenüber den Flüchtlingen, aber sie vergessen die Vorteile, die diese Flüchtlinge mit sich bringen und für den Arbeitsmarkt und für andere Dinge notwendig sind. Dann sagt ein anderer Herr, Beriner Ludwig, der in der Lufthansa arbeitet, er ist IT-Experte bei Lufthansa, und er sagt, es ist eine Frau, und sie sagt, ich habe während der Rede darüber nachgedacht, dass es verschiedene Führer gibt, die verschiedene Warnungen geben, über Frieden sprechen, und viele Führer
verschiedene Organisationen sprechen über diesen Frieden. Aber man sieht hier eine tiefe Analyse und einen Schmerz, und sie sagt, dass dieser Schmerz sichtbar war für die Welt und nicht nur aus religiöser Sicht, sondern aus politischer und kultureller Sicht hat der Kalif der Zeit uns gezeigt, dass der Weltfrieden mit der Gottesfurcht verbunden ist. Und wenn wir nicht selbstlos handeln, dann werden wir die Verantwortlichen sein für einen atomaren Krieg. Und sie sagt, dass diese Botschaft so klar und deutlich gegeben wurde, wenn man keine Vorurteile hat, dann müsste man eigentlich Gänsehaut bekommen und diese Warnung müsste ausreichen für die Menschen. Und diese Botschaft müsste bei jedem Menschen ankommen, denn das ist für die Menschheit eine sehr wichtige Sache und muss auch weiter verbreitet werden. Herr Klause und Herr Heide und Frau Heide, das sind ein Ehepaar. Und sie sagen, wir waren erst sehr ängstlich, obwohl wir seit Jahren die Jamaat kennen, aber wir waren etwas ängstlich, als wir in die Jalsa Salana kamen. Diese Angst beruhte auf die Informationen, die wir aus den Medien erhalten. Und auch heute waren wir sehr ängstlich, wie es hier sein würde. Aber nachdem wir hier sind, sind wir so zufrieden und sehen Menschen, die uns so nahe sind, als ob wir in unserer eigenen Atmosphäre hier wären. Und er sagt, dass die Frau sagt über die Rede, ich habe die Kriege selbst gesehen, den Unfrieden selbst gesehen des Zweiten Weltkriegs. Und der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat über die Zerstörungen gesprochen und uns gewarnt auf einer möglichen Katastrophe. Und mit einem Schmerz und einem Geist der Ernsthaftigkeit hat er uns gewarnt und die ganze Menschheit gewarnt. Und ich kenne den Zweiten Weltkrieg, deswegen habe ich ein ganz anderes Verständnis und verstehe genau, was er sagt. Und wir müssen das genau verstehen, was der Kalif der Zeit gesagt hat, was der Imam der Jamaat Ahmadiyya gesagt hat. Und der Ehemann sagt von ihr, der Kalif hat viele Warnungen gegeben, aber man sieht eine gewisse Neutralität in seiner Sprache. Er ermahnt alle, er hat nicht einen an den Pranger gestellt, er hat nicht persönlich Vorlieben in den Vordergrund gestellt. Und das sollte auch der Anspruch eines religiösen Führers sein. Und er sagt, nach diesem Gespräch bin ich voller Überzeugung, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat einen Schmerz für die Welt besitzt. Herr Norbert Wagner, welcher ein Anwalt ist und für Flüchtlinge arbeitet, er sagt, ich habe zwar nicht zum ersten Mal an der Jalsa Salana teilgenommen und ich kenne die Jamaat sehr gut durch die Asylfälle der Ahmadis, aber die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya war für mich heute sehr neu. Diese Gefühle, über die ich spreche, ist eine Reaktion auf die Rede. Und es gibt viele Punkte in der Rede, die ich zu Hause über die ich nachdenken werde. Der Standpunkt, den der Imam der Jamaat Ahmadiyya heute präsentiert hat, über die Flüchtlinge und über diese Krise, ist ein Standpunkt des Gleichgewichts und vor allem die Daten und Fakten, die er genannt hat und über den Arbeitsmarkt gesprochen hat, wird dafür sorgen, dass auch die Flüchtlinge sich wertgeschätzt fühlen werden und ihr Respekt wachsen wird. Ich möchte aber noch einmal sagen, dass für mich
Und für alle Anwälte, die in dieser Immigrationsrecht Bereich arbeiten, ist das eine Rede gewesen, die voller weiser Inhalte war. Meine Frau aus der Schweiz sagt, ich arbeite für eine Organisation und wir arbeiten für den Frieden. Heute, als ich diese Rede gehört habe, habe ich nur Frieden verspürt. Geduld, Standhaftigkeit und Menschlichkeit habe ich gespürt in der Rede. Wenn Sie diese Werte zusammenführen, dann werden wir eine schöne Gesellschaft aufbauen. Dann sagt sie, das, was Sie gesagt haben, ist gereicht zu unserem Vorteil. Und das Eindrucksvollste war, dass Sie, nachdem Sie alle Probleme geschildert haben, auch die Lösungen gemäß der Religion gezeigt haben und gezeigt haben, dass man Gott erkennen muss, um diese Probleme zu lösen. Sie haben bewiesen, dass die Religion nicht das Problem ist, sondern die Lösung der Probleme ist. Ein deutsches Mädchen, was anwesend war, sagt, ich war sehr glücklich darüber zu sehen, dass in dieser Rede aktuelle Themen besprochen wurden. Einige Politiker haben zuvor gesprochen, aber in ihren Worten gab es keinen Schmerz und keine Tiefe, aber das war eine ganz andere Rede. Er hat über die wahren Probleme gesprochen, über den wahren Wandel der Gesellschaft, über die Immigration, über die Flüchtlinge. Das sind die Probleme, die uns alle betreffen, und er hat uns auch die Lösungen gezeigt. Statt die Religion an den Pranger zu stellen, muss man die Religion in den Vordergrund rücken, und sie haben gesagt, dass man Gott in den Vordergrund rücken muss. Sie sagt, sie haben uns klar und deutlich gezeigt, dass die Kriege, die heutzutage stattfinden, nichts mit der Religion zu tun haben. Sie haben auch über die politischen Entwicklungen Licht geworfen und gezeigt, dass die mächtigen Länder die Armen auch manchmal ausbeuten und sie für ihre Ziele, Zwecke nutzen. Das ist eine Studentin, die eine gute Analyse gemacht hat. Das heißt, die Menschen hören auch zu. Sehr detailliert denken sie darüber nach. Mein christlicher Pfarrer, Andreas Weißbrot, der da war, er sagt, ich bin sehr beeindruckt von der Jalsa Salana. Ich habe viele freundliche Gesichter gesehen und eine Brüderlichkeit und Einheit gesehen. Über meine Rede sagt er, diese Rede hat mich erstaunt. Ich wusste nicht, dass der Atomkrieg so gefährlich vor uns steht. Ich dachte auch, dass wir uns um Frieden kümmern müssen. Wir müssen gemeinsam den Frieden suchen. Dafür brauchen wir eine standhafte Gesellschaft, in der Brüderlichkeit und Toleranz vorherrschen. Und der religiöse Zusammenhalt eine Rolle spielt. Über die Jalsa Salana, das waren einige Beispiele von vielen. Einige weitere Beispiele. Aus Mazedonien gab es eine Delegation, die da war. Über 70 Mitglieder hatte diese Delegation. Es waren auch 8 Journalisten dabei. Und einige Medienvertreter waren auch dabei. Vom Fernsehen und von anderen Medien. Es gab auch einige Interviews, die sie genommen haben von Gästen und von mir. Es gab 15 Christen in dieser Delegation, 23 Nicht-Ahmadi-Muslime und 24 Ahmadi-Muslime. Unter den Nicht-Ahmadis gab es 5, die Bett gemacht haben während der Jalsa Salana nach dem Programm. Eine Frau aus der mazedonischen Delegation, Frau Alexandra Dvino, war anwesend. Sie hat eine ganz eigene Art,
zu reden und deswegen habe ich das mit aufgenommen. Sie sagt, sehr philosophisch, sie sagt, wie sieht ein Haus ohne die Bewohner des Hauses aus? Genauso kann die Menschheit ohne Moral nicht leben und ohne Religion nicht leben. Ohne Liebe kann die Menschheit keine Menschheit sein. Der Mensch kann nur mit Frieden leben und fortschreiten. Genauso kann die Reinheit der Seele nur durch Toleranz und Respekt erhalten und erlangt werden. Für den Menschen ist es wichtig, dass er an Gott glaubt und dass er seine Zukunft auf der Erde besser gestaltet. Das ist eine Art und Weise, mit der wir die Menschheit retten können. Und das alles ist das, was die Jamaat Ahmadiyya tut. Die Ahmadis verbreiten Frieden, sie verbreiten die Lehre des Friedens und der Moral und versuchen, dass die Menschheit all dies tut. Die Ahmadiyyat vereinigt die Menschen zusammen. Die Ahmadiyyat möchte, dass die Menschen in der Spiritualität Fortschritte machen. Sie möchten Einheit schaffen. Sie möchten, dass die Menschen Gott näher kommen. Und ich habe viele Menschen auf der Silsilana gesehen, die lächeln, die uns respektieren. Sie sind davon überzeugt, dass man durch gute Moral ein gutes Leben führen kann. Sie sagt, ich bin dankbar und habe Menschen gesehen, die an Gott glauben, einen festen Glauben an Gott haben. Ich hoffe, dass sie dies weiterführen werden und dass eine Zeit kommen wird, in der die Menschen erfahren werden, was der Sinn und Zweck des Lebens ist. Das ist eine Nicht-Ahmadi-Frau, die diese Eindrücke schildert. Und das zeigt uns, dass wir in der Tat den Sinn unseres Lebens verstehen müssen und diesen Sinn auch erreichen müssen. Ein TV-Reporter aus Mazedonien, Herr Sorinski, war anwesend, der sagt, ich bin zum 2. Mal auf der Dilsa gewesen und für mich ist das eine große Ehre. Das war eine sehr gut organisierte Dilsa, besser organisiert als letztes Jahr. Er sagt, ich war sehr beeindruckt von der Rede. Es war eine Lehre für uns, eine internationale Botschaft. Liebe für alle, Hass für keinen ist die Essenz dieser Botschaft. Und der Glaube an Gott und allen Menschen zu helfen ist eine Aufgabe, die alle unsere Zerwürfnisse beseitigen wird. Und er sagt, die Jamaat Ahmadiyya lehrt den Menschen positive Sachen. Dann hat er über die Pressekonferenz gesagt, die Antworten, die sie gegeben haben, zeigen die grundlegenden moralischen Werte, die wir besitzen. Er sagt auch, ich möchte ein Interview versuchen zu führen mit Ihnen. Er sagt, ich hoffe, dass weitere Menschen die Ahmadiyyat akzeptieren werden und für die Menschheit arbeiten werden. Die Welt sieht, dass der Islam durch die Ahmadiyyat sich verbreiten wird. Ein weiterer Herr sagt, ich habe die Botschaft der Ahmadis analysiert und ich habe verschiedene Lehren analysiert. Die Religion fußt auf die Liebe zum Schöpfer und zur Schöpfung. Das ist eine Botschaft, die wir heutzutage sehr stark brauchen. Die Lösung für die Probleme der Welt steckt in dieser Botschaft. Ein großes Problem von Europa sind die Rechtspopulisten. Und die Lösung kann nur erreicht werden, indem wir miteinander diskutieren und reden. Die verschiedenen Religionen und Kulturen müssen zusammenkommen. Wenn wir Gott suchen, dann werden wir sehen, dass es keine großen Unterschiede zwischen uns gibt. Er sagt, je mehr wir uns von Gott entfernen, desto mehr werden wir uns von den Menschen, von der Menschheit entfernen. In dieser materiellen Welt gibt es immer weniger Moral und Menschlichkeit. Deswegen müssen wir uns gegenseitig beschützen.
Herr Jani Jipu sagt, ich war mit meiner Familie auf der Jalsa Salana. Das war eine schöne Jalsa Salana. Und er sagt, in Mazedonien, als ich zum ersten Mal die Botschaft der Ahmadiyyat hörte, wusste ich, dass dies eine positive Sache ist. Meine Familie akzeptierte diese Botschaft und dann wurde ich auch darauf aufmerksam. Und ich bin Ihnen dankbar für diese Jalsa Salana. Frau Dania sagt, ich bin zum ersten Mal auf der Jalsa gewesen. Es war alles neu für mich und es war alles sehr schön. Alles war sehr gut. Vor allem die Mitarbeiter, die Art und Weise, die Freundlichkeit. Und das alles geschah mit einer Freundlichkeit. Ein Student aus Bulgarien sagt, die Leute waren sehr freundlich und ich sah das Bett als Gast. Ich habe nicht die Worte, meine Emotionen zu beschreiben. So die Menschen zusammenkamen, ist eine sehr einzigartige Sache. Aus Bulgarien gab es 49 Menschen, eine Delegation von 49 Menschen, 15 Ahmadis, 34 Nicht-Ahmadis und Christen. Eine christliche Frau sagt, ich bin sehr emotional, wenn ich darüber nachdenke, dass ich eine von den tausenden Menschen war, die daran teilgenommen haben an dieser Jalsa. Ich bin zwar Christ, aber sie sagt, mir hat die Rede sehr gefallen. Ihre Gebete sind sehr beeindruckend. Auch die Rezitation des Heiligen Koran hat mir sehr gefallen. Und sie haben auch Studenten mit Preisen gesegnet und dann sagt sie, möge Allah ihre Gebete erhören. Aus der bulgarischen Delegation sagt eine Frau, ich habe zum 3. Mal die Möglichkeit gehabt, die Jalsa Salana in Deutschland zu besuchen und habe die Möglichkeit, jedes Jahr neue Sachen zu lernen. Ich habe die Reden sehr aufmerksam gehört. Ich bin eine Physiotherapeutin und auch eine Psychologin. Und durch die Reden kann ich auch besser mich auf meine Arbeit konzentrieren, auf meine psychologische Arbeit auch besser konzentrieren. Und es sind viele Informationen, die ich mitnehme. Eine christliche Frau aus der bulgarischen Delegation, Frau Ivanka, sagt, ich habe zum ersten Mal die Möglichkeit gehabt, die Jalsa Salana zu besuchen. Ich bin sehr erstaunt, vor allem über die Kinder, die uns Wasser verteilt haben in den Gläsern. Frau Gilia sagt, ich habe alle 3 Tage die Jalsa Salana Deutschland besucht und ich bin erstaunt über die Gastfreundschaft. Und ich bin sehr beeindruckt von den Menschen, die ich getroffen habe auf der Jalsa Salana. Aus Ungarn war auch eine Delegation da, 8 Gäste und 11 Ahmadis. Savavin Sahib, der von der Roma-Minderheit ist, sagt, wir arbeiten für unser Volk und für die Rechte unseres Volkes, haben 16.000 Mitglieder und zum ersten Mal habe ich an der Jalsa teilgenommen. Er sagt, ich habe mit vielen Menschen zu tun und besuche viele Veranstaltungen. Verschiedene jüdische, muslimische, christliche Veranstaltungen habe ich besucht. Und er sagt, aber die Menschlichkeit und den Frieden, die Toleranz, die Brüderlichkeit, die ich hier gesehen habe, die habe ich nirgendwo gesehen. In keiner anderen Veranstaltung. Er bedankte sich bei der Jamaat, dass die Jamaat ihm die Möglichkeit gab, hier selbst sich anzuschauen. Liebe für alle, Hass für keinen ist etwas, was man nicht nur sagt, sondern auch tut. Er sagt, dass dies eine Erfahrung ist fürs ganze Leben, die er nicht vergessen kann.
und durch die Teilnehmer an der Jalsa Salana ist er sehr emotional. Dann sagt er, durch die Flüchtlinge, muslimischen Flüchtlinge in unserem Land gibt es eine Vorurteile und Hass gegen die Muslime in unserem Land. Und wir werden uns nun viel stärker, wir haben uns dagegen auch vorher gesträubt und werden dies noch viel stärker tun, dass das nicht die Muslime sind, über die Medien immer berichten. Wafa Hassan Shermani Sahib aus Jemen war mit ihrem Sohn und ihrer Mutter nach Ungarn ausgewandert. Sie hat letztes Jahr und dieses Jahr an der Jalsa teilgenommen. Als sie bei den Frauen war, letztes Jahr, hat sie sich sehr wohl gefühlt. Und auch dieses Jahr hat sie bei den Frauen die Zeit verbracht. Es war eine sehr spirituelle Atmosphäre für sie. Ein weiterer Gast, Jisam Gyusi Sahib, er nahm am Bett teil und wurde Ahmadi und er sagt, ich bin sehr dankbar. Er sagt, vor einigen Jahren habe ich die Jamaat getroffen und deswegen, ich war sehr beeindruckt und nehme jedes Jahr an der Jalsa in Deutschland teil. Ein weiterer Ahmadi-Freund, Bikram Bitsi Sahib, er sagt, ich habe im Jahr 2004 das Bad gemacht und habe Journalismus studiert und 2016 nahm ich an der Jalsa Salana teil. Hatte auch einen Preis gewonnen auf der Jalsa und in Albanien habe ich als ein Online-Journalist gearbeitet. Als ich das letzte Jahr meinen Arbeitgeber um Erlaubnis bat, die Jalsa Salana besuchen zu dürfen, gab er mir keinen Urlaub und ich kündigte, weil ich wollte die Jalsa besuchen und Allah gab mir einen neuen Job am nächsten Tag. Und ich wurde mir auch gestattet, dass ich auch urlauben kann und auf der Jalsa teilnehmen kann und dann, nachdem ich zurückkam, mit der Arbeit beginnen konnte. Er sagt, auch dieses Jahr waren nur 4 Monate vergangen. Ich arbeitete und konnte nicht 6 Monate in den ersten 6 Monaten Urlaub nehmen und das Gleiche passierte diesmal. Ich kündigte wieder, weil ich die Jalsa besuchen wollte und habe 3 weitere Angebote bekommen und nahm die Arbeit nach der Jalsa Salana, konnte ich wieder aufnehmen. Das wurde akzeptiert. Das ist der Glaube und der Geist, den Glauben der Welt vorzuziehen unter den neuen Ahmadis. Ein Ahmadi-Freund, Gisam Musarachi Sahib, der vor einigen Jahren einer atheistischen Organisation zugehörig war, er lernte die Jamaat kennen und die Lehre der Jamaat kennen und er fand dies sehr vernünftig. Aufgrund der Geschichten und Märchen der Maulvis war er der Religion sehr abgeneigt und er machte das Bait, als er die Jamaat kennenlernte und langsam kommt er immer näher. Er sagt, die Jalsa Salana war ganz besonders. Gastfreundschaft und die Organisation waren sehr gut. Und die Rede bei den Lajna und die Abschlussrede haben mich sehr beeindruckt. Und diese Botschaft sollten wir immer vor unseren Augen haben. Ein weiterer Gast, Elel Chulachi aus Albanien, wohnt in Deutschland. Er sagt, die Jalsa Salana ist eine spirituelle Vereinigung für alle Menschen. Nicht nur die Ahmadis, sondern auch andere Gäste nehmen in einer großen Anzahl daran teil. Die Teilnahme an der Jalsa Salana ermöglicht es uns vertraut zu machen über die Botschaft des Islams und über das Khilafat in dem Nizam Jamaat und wir sehen das praktische Leben dieses Systems. Er sagt, während dieser 3 Tage auf der Männer- und Frauenseite gab es verschiedene Ijlasat, die stattfanden. Und
die schöne Lehre des Islams wird dort präsentiert. Er sagt, als Ahmadi-Muslim profitiere ich das ganze Jahr davon und war diese Jalsa, weil ich hier die wahre Brüderlichkeit erlebe, die man nicht in Worte fassen kann. Und wir sehen dies von allen Teilnehmern der Jalsa. Und ich fühle mich wie im Paradies. Und so, als ob ich der glücklichste Mensch wäre auf der Welt. Und warte auf die nächste Jalsa Salana. Aus Georgien war eine Delegation da, bestand aus 85 Teilnehmern. Das war eine der größten Delegationen, eine große Delegation aus den ex-sowjetischen Republiken. Ein Mensch sagte, ich habe viele Ahmadis getroffen und habe versucht zu schauen, wie sehr diese Jamaat auf Toleranz achtet, und habe 2 Ahmadis gesprochen. Und ich sagte ihnen, dass ich ein Christ bin, kein Muslim bin, aber die Menschen, die Ahmadis, waren genauso freundlich wie vorher. Und das war für mich sehr erstaunlich. Und sie hatten keine Vorurteile. Und auch diese Menschen versuchen uns dahingehend zu prüfen, wie wir sind. Eine Studentin aus der georgischen Delegation war auch anwesend. Sie sagte über die Gefühle während des Bets. Das war eine sehr emotionale Gelegenheit. Und ich sah eine Einheit, wie die Menschen zusammenkommen und in Frieden leben. Ich habe religiöses Wissen gesammelt und sehe, dass die Jalsa ein sehr schönes Mittel ist, um dies zu erweitern. Eine weitere Frau sagt, ich bin weder Muslima noch Christin, aber nachdem ich diese Jalsa besucht habe, bin ich dem Islam sehr zugeneigt und bin gezwungen, darüber nachzudenken, eine Entscheidung zu treffen über meine Religion. Aus Georgien war ein anderer Student anwesend. Er sagt, er ist der Neffe eines Imams, und er sagt, ich bin nur dem Namen nach ein Muslim, aber nach der Teilnahme an der Jalsa Salana und nach der Liebe, die ich gesehen habe von dem Imam der Jamaat Ahmadiyya, werde ich nun weiter recherchieren über die Jamaat. Aus Kosovo war ebenfalls eine Delegation aus 48 Menschen anwesend, 30 Ahmadis, 15 Nicht-Ahmadis. Ein Freund, der an der Jalsa zum 2. Mal teilnahm, sagt, als ich erfuhr, dass ich an der Jalsa teilnehmen darf, war ich sehr erfreut. Als ich die Kosten sah, war ich sehr beunruhigt. Aber dann, sagt er, war der Drang und die Liebe, den Kalifen der Zeit zu sehen, sehr hoch, sehr groß. Und ich verkaufte etwas Vieh und konnte so mir die Reise leisten. Auch so versuchen die Menschen, nachdem sie Ahmadis geworden sind, Opfer zu erbringen, um an der Jalsa teilzunehmen. Das sind Beispiele wie aus der Vergangenheit, die diese Menschen wieder lebendig machen. Aus Kosovo war ein weiterer Gast anwesend, der ein Lehrer ist der albanischen Sprache. Er sagt, ich habe keinen Makel gesehen. Die Reden waren sehr gut. Er spricht auch über meine Rede und war sehr beeindruckt. Das Bet ist wie eine Gabe Gottes, die wir wertschätzen sollten, denn diese Einheit ist der Weg zum Fortschritt in dieser Zeit. Aus Malta waren 3 Frauen anwesend auf der Jalsa. Im Frauen-Jalsaga waren sie dort und sagten, dass sehr viel auf uns geachtet wurde. Es war eine sehr familiäre Situation, als ob wir uns
jahrhundertelang kennen würden. Sie sagt, im Frauenjalsaga war es für uns sehr einfach und wir konnten beide sehen und konnten uns von der Parda ein Bild machen, wie die Geschlechtertrennung hier gelebt wird, was die wahre Philosophie dessen ist. Und wir können voller Erfahrung sagen, dass die islamische Lehre sehr weise ist und die Frauen viel einfacher umgehen können, wenn sie alleine sind und viel besser ihre Fähigkeiten zum Ausdruck bringen können. Auch die Fremden sind also immer wieder beeindruckt davon, dass diese Geschlechtertrennung sehr wichtig ist. Und es gibt einige Mädchen, die sich darüber Gedanken machen, auch unsere Ahmadis, dass sie keine Freiheit hätten, sie sollten darüber nachdenken. Aus Malta war eine Frau anwesend, die frisch verheiratet ist. Sie sagt in ihrer Rede an die Frauen, ich war sehr beeindruckt von der Rede, sie haben über die Rechte und Pflichten von Männern und Frauen gesprochen. Es gibt viele Probleme, die man zu Hause hat, und sie haben uns für immer darauf hingewiesen, wie man leben muss. Und sie sagt, dass der Islam ein keusches Leben wünscht, auch vor der Hochzeit, ist eine sehr wichtige Sache. Und für den Menschen, sie haben uns auch über die spirituelle Reinheit aufgeklärt. Und sie sagt, wenn ich noch einmal die Möglichkeit haben sollte, die Jalsa zu besuchen, werde ich immer die ganze Zeit bei den Frauen bleiben, weil das eine Atmosphäre war, die eine sehr religiöse war, die ich erleben durfte. Aus Kirgisistan war ein Gast anwesend. Er sagt, das waren sehr schöne Erlebnisse, die ich hatte. Ich habe früher nie geweint, aber in Qadian und Deutschland bei der Jalsa habe ich geweint. Und ich habe eine Veränderung gespürt. Ich war ein Molvi und als ich die Bücher der Jamaat las, habe ich gesehen, dass alles, was der Koran über den Messias und über den Dajjal sagt, was das alles bedeutet. Und ich habe während des Bets gespürt, als ob kaltes Wasser auf mich fließen würde. Und jetzt bin ich ein wahrer Muslim geworden. Aus Tadschikistan gab es einen Gast, Abdus Sattar. Er sagt, ich hatte über die Ahmadis gehört, dass sie keine Muslime seien und dass sie Alkohol trinken würden. Und vor der Jalsa hatte ich die Subhan-Moschee in Deutschland gesehen und dort gebetet und gesehen, dass das ganz normale Muslime sind und die Säulen des Islams beachten. Während der Jalsa Salana habe ich erfahren, dass sie an den Imam Mahdi glauben und gar keinen Alkohol trinken und die Gebote und Verbote des Korans beachten. Ich bin während der Jalsa Salana sehr schlau geworden über die Jamaat und denke, dass sie Muslime sind. Sie alle haben die gleichen Säulen des Islams wie wir. Und ich habe nach dem Hajj, ist das die größte Veranstaltung, die ich gesehen habe mit den Muslimen. Aus Litauen waren 58 Menschen da, 46 nicht Ahmadis, 12 Ahmadis. Ein Herr, Petros Lamoniolis, sagt, bevor ich die Jalsa besuchte, hatte ich kein gutes Bild vom Islam, aber nach der Teilnahme an der Jalsa Salana bin ich sehr beeindruckt über den Islam und habe gesehen, dass die Muslime sehr ernst sind, wenn es um ihre Religion geht. Viel ernster als Christen. Eine weitere Frau aus Litauen sagt, ich war sehr unsicher, ob ich an der Jalsa teilnehmen soll, aufgrund des Bildes der Muslime, was ich hatte. Aber nach der Jalsa habe ich erfahren, dass die Ahmadi-Muslime sehr tolerant sind und Liebe und Harmonie verbreiten. Ein weiterer Anwalt
führender Anwalt war da aus dieser Delegation und er sagt, das ist eine sehr wichtige Jalsa, in der wir über den wahren Islam erfahren und die falschen Vorstellungen des Islams beseitigen können. Ein Freund aus Syrien, der im Januar 2019 das Bad machte, er sagt, 2008 hatte mein Vater Bad gemacht, mein Bruder hatte auch das Bad gemacht, ich nahm 3-mal an der Jalsa teil, habe die Menschen immer gesehen, wie sie geweint haben und war verwundert und habe gelacht, warum sie dies tun. Aber ich wollte kein Ahmadi werden, machte kein Bad. Dann betete ich zu Gott, wenn diese Jamaat wahrhaftig ist, dann möge er mich leiten. Dann sah ich im Traum, dass es so ein Treffen gibt, wo alle Menschen sitzen. Ich sitze im ersten Saf in der ersten Reihe, alle sind ruhig. Dann sehe ich, dass sie kommen und ich fange an zu weinen. Und sie rufen mich und fragen mich, wie es mir geht und sagen, dass ich bei ihnen sitzen soll. Und als ich aufwachte, wollte ich das Bad machen. Er hat das mir auch davon berichtet und er war sehr emotional, als er immer wieder mich sah. Aus Belgien war ein Jugendlicher anwesend. Er sagt, ich habe vor einiger Zeit das Bad gemacht und nahm zum ersten Mal an der Jalsa teil und war verwundert, was für eine wunderschöne Atmosphäre dies ist, über die ich nur gehört hatte früher und jetzt in der Jalsa ein wahres Bild davon habe. Und ich bin sehr glücklich, dass ich an dieser spirituellen Atmosphäre teilnehmen kann. Aus Senegal war ein Gast anwesend. Er sagt über das Mulakat, ich war sehr zufrieden. Und von ihrer Rede bin ich sehr beeindruckt. Und er sagt, wenn ich die Jalsa nicht gesehen hätte und sie nicht getroffen hätte, dann hätte ich eine große Lücke im Leben. Und heute weiß ich, dass meine Mission in Erfüllung gegangen ist. Er hatte ein kleines Boot dabei, Modellboot, und er sagt, es ist ein Friedensboot, was ich mitgebracht habe als Geschenk. Ein Boot mit Liebe für alle, Hass für keinen. Und jeder, der hier drin sein wird, wird Zufriedenheit finden. Und das ist das Boot, die Arche der Ahmadiyyat. Und er sagt, das ist auch ein Symbol für unser Land. Beten Sie für unser Land, das von der Fischerei lebt. Ein weiterer Gast war anwesend vom Gesundheitsministerium. Er bedankte sich bei uns für das Krankenhaus und er sagt, dass er vieles über den Islam hier gelernt hat. Er sagt, ich habe viele Länder der Welt gesehen, viele religiöse Veranstaltungen gesehen in den USA, in Europa. Aber ein solches Bild des Islams habe ich bisher nie gesehen. Einen solchen Gehorsam habe ich bisher nie gesehen wie hier. Und eine solche Liebe zum Khilafat habe ich bisher nie gesehen. Und er sagt, dass ich sagen kann, dass auf der ganzen Welt die Menschen einen Menschen nicht so lieben, wie sie hier ihren Kalifen lieben. Und ich muss das akzeptieren, diese Wahrheit. Ein Arzt und ein Dr. Mujau, er selbst sagt, ich akzeptiere diese Wahrheit, was ich gesehen habe. Eine Wahrheit, die man nicht verleugnen kann. Wir und unsere Herzen sind mit ihnen. Das, was wir gehört haben von ihnen, spüren wir und werden versuchen, daran uns zu halten. Aus der bosnischen Delegation waren 74 Menschen da. Eine Gründerin einer NGO, Präsidentin, sagt, ihr Islam, ihre Liebe zum Stifter des Islam sieht man in ihren liebevollen Worten.
Und wir sehen die Praxis des heiligen Propheten in ihren Worten. Das ist das, was der heilige Prophet getan hatte. Er sagt weiter, es ist ein Mann, er sagt, ich bete, dass die nächste Jalsa noch größer und besser sein würde und diese Jalsa eine Kraft in der Gemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam einhaucht. Yamina Chaushush Sahiba sagt, ich habe während der Teilnahme der Jalsa Salana gesehen, dass sie eine solche Kraft besitzt, dass man als spirituell toter Mensch wieder lebendig werden kann. Ilma Kremish Sahiba sagt, ich bedanke mich bei der Jamaat Ahmadiyya, dass ich die Möglichkeit habe, daran teilzunehmen. Ich bin sehr verwundert über die Organisation der Jalsa. Dieses Wochenende habe ich mit Menschen verbracht, die immer glücklich und zufrieden waren und auf ihren Gesichtern war immer ein Lächeln. Während des Bets nahmen 37 Menschen machten das Bet aus 16 Ländern, Albanien, Deutschland, Holland, Kosovo, Rumänien, Belgien, Kosovo, Syrien, Türkei, Libanon, Senegal, Ghana, Gambia, Guinea-Conakry. Das waren die Länder, die vertreten waren unter den Bettleistenden. Ein Freund, welcher der Principal von Kosovo ist, einer Schule in Kosovo, er sagt, die Jalsa hat einen großen Eindruck auf mich hinterlassen. Vor allem, als sie gesagt haben, setzten sie sich und hat sich jeder hingesetzt. Das habe ich nirgendwo gesehen. Er sagt, die Jalsa sollte nicht 3, sondern 30 Tage lang gehen. Und er sagt, ich wollte nicht das Bett machen, aber ich war so beeindruckt. Und ich wollte unbedingt das Bett machen. Ohne dass ich es beeinflussen konnte. Aus Aserbaidschan war ein Herr da. Er sagt, ich dachte nicht darüber nach, dass ich diese spirituellen Höhen erklimmen würde. Und Mahmoud Sahib hat mir über die Jamaat berichtet. Ich dachte, dass es eine Lüge ist und leugnete dies. Aber ich weiß nicht, was passiert ist. Diese Kraft der Wahrheit hat mich in den Bann gezogen. Und die Argumente der Jamaat sind sehr stark. Hier sieht man die Dinge, die man in den Videos sieht. Vor seinen eigenen Augen. Ich habe viele Menschen getroffen. Und überall sah ich, dass dies eine wahre Jamaat ist. Allah hat mir die Möglichkeit gegeben, das Bett zu machen. Unter ihrer Hand. Als mir das zum ersten Mal gesagt wurde, habe ich das nicht geglaubt, dass ich dies tue. Und ich hatte Tränen in den Augen und dachte, dass ich nicht dafür geeignet bin. Und ich konnte weder essen noch trinken, bis das Bett kam. Dann kam das Bett. Allah hat mir eine Kraft gegeben, eine spirituelle Kraft. Ich machte das Bett und machte eine Sajda und bedankte mich bei Gott, der mir die Kraft gab, auf ihrer Hand das Bett zu machen. Nach der Jalsa habe ich erfahren, dass ich ein Mulakat machen darf. Ich dachte über viele Fragen, die ich hatte. Aber während des Mulakats vergaß ich alles. Und die Frage, die mich beschäftigte, eine Frage, war, ob ich weiterhin spirituell bleiben werde nach der Jalsa. Und sie sagten, dafür müssen sie Surah Fatiha, Ehdina Siratal Mustaqim, Siratal Lazina An'amta Alaihim und Istighfar beten. Und ich verspreche, dass ich bis zur nächsten Jalsa dieser Ermahnung folgen werde und auf der nächsten Jalsa sagen werde, dass ich dies getan habe. Möge Allah seine Aufrichtigkeit wachsen lassen. Ein weiterer Freund aus Kosovo, der zum ersten Mal teilnahm, sagt,
Ich kann nicht meine Gefühle in Worte fassen. Ich hatte einen Wunsch, dass ich ein Wesen treffe, das sich sorgt um die Welt und ich meine Sorgen mit ihm teilen kann und lösen kann. Meine Teilnahme an der Jalsa Salana war eine göttliche Vorherbestimmung und ich habe Gott von nahem gesehen. Aus Albanien sagt jemand, ich habe an ihrer Hand die Jamaat beigetreten und ich bin sehr dankbar, dass ich in die Ahmadiyyat eintreten durfte. Er sagt, ich habe keinen Glauben gehabt, aber jetzt hat Allah mir den Glauben geschenkt. Ich habe eine atheistische Kindheit verbracht, aber durch das Treffen mit ihnen und durch dieses Aslana habe ich den Glauben kennengelernt. Dr. Mahmoud Muhammad Sahib sagt, als ich vor 2 Jahren die Jalsa zum ersten Mal besuchte, war das für mich ganz neu. Die Ahmadis sagen, dass der Messias und Mahdi gekommen ist und wir wussten das nicht. Ich habe viele Fragen gehabt, dass wir gelernt haben, dass der Mahdi ein Araber sein würde und Muhammad bin Abdullah heißen werde. Ist dies eine politische oder eine religiöse Jamaat? Viele Fragen hatte ich. Und um die Antworten zu bekommen, kam ich wieder auf die Jalsa und redete mit den Ahmadis über verschiedene Themen. Auch nach der Jalsa traf ich viele Ahmadis und bekam alle Antworten und wusste, dass die Ahmadis die wahren Eigenschaften von wahren Muslimen in sich tragen. Und ich war sehr beeindruckt von der Jamaat und machte das Bett. Er sagt, diese Liebe in den Mitgliedern der Jamaat, wenn dies nicht Allah wäre, dann würde diese Liebe nicht entstehen. Er sagt, ich bin sehr dankbar, dass ich oft an der Hand des Kalifen der Zeit das Bett gemacht habe. Und während des Betts habe ich Gefühle gehabt, die in Worte zu fassen sehr schwierig sind. Bin sehr glücklich. Und er sagt auch, wenn es 5 Stunden gedauert hätte, dieses Bett, hätte ich nicht gedacht, dass es so viel ist. Ein Freund aus der kosovaischen Delegation war mit seiner Familie da. Alle 5 Familienmitglieder machten das Bett. Er sagt, ich hatte Angst gehabt, wie es sein würde. Aber nach dem Bett war ich sehr beruhigt. Gamal Alwan Sahib aus Libanon sagt, ich hatte ein Restaurant, wo ein Ahmadi-Freund Mohammed Shada kam. Er sagte, ich möchte Ihnen was sagen. Der Imam Mahdi ist gekommen und ist bereits gestorben. Und ich fragte mich, wer das ist. Dann kam er zurück und sagt, dass der Ahmadi gekommen ist. Und er erklärte mir einiges über Dajjal und den Tod von Jesus. Das war für mich alles neu und ich war sehr beeindruckt und wollte mehr über die Jamaat erfahren. Er lud mich auf die Jalsa ein, was ich annahm. Der erste Beweis war die Organisation der Jalsa Salana. Und jemand sagte mir, dass das der Kalif der Muslime ist. Und ich stellte einige Fragen, die mir liebevoll beantwortet wurden. Und mein Herz war beeindruckt von der Wahrheit der Ahmadiyyat und wollte sofort das Bett machen, weil ich nicht wusste, ob ich am Leben bleiben würde oder nicht. Ich machte das Bett und ich hatte auch 2 Träume für die Wahrhaftigkeit der Jamaat und ich möchte auch, dass meine Kinder die Jamaat annehmen. Ich gucke Al-Hawar al-Bashir und die Freitagsansprachen. Die 10 Bedingungen des Betts des verheißenen Messias der Islam sind nicht einfache Bedingungen, sondern das ist ein Leitfaden Gottes. Ich habe vor dem Bett immer gebetet, dass Allah mir die Kraft gibt, den Imam Mahdi zu sehen. Das Leben ohne die Jamaat ist ein sehr schmerzvolles Leben gewesen. Ich schäme mich für das Leben ohne die Jamaat. Und ich sorge mich nicht sehr um meine Familie, sondern ich sorge mich mehr darum, dass ich so viel Geld habe, dass ich für die Jamaat dies opfern kann und
ihr dienen kann. Möge Allah meinen Wunsch erfüllen. Fawad Sahib sagt, ich dachte über die Herrlichkeit Gottes nach und über den Zustand der Muslime, der immer schlimmer wurde und wie das besser werden würde. Als ich nach Deutschland kam, sah ich die Araber und fragte mich, ob durch sie der Islam verbreitet werden würde hier. Dann sah ich einen Ahmadi-Freund, Maher al-Mani, und er erzählte mir mehr über die Jamaat. Ich war erstmal sehr negativ eingestellt, aber nachdem ich vieles las, wollte ich die Jalsa besuchen und sah, wie die Menschen an einer Hand versammelt wurden. Ich bete im Tahajjud, O Allah, wenn diese Jamaat wahrhaftig ist, dann sagte er, gib mir die Möglichkeit, das Bad zu machen. Im Jahr 2018 war es. Und ich war voller Zufriedenheit und machte das Bad. Meine Frau wollte dies aber nicht machen. Ich erklärte ihr, dass sie diese Bücher lesen soll und Istikhara machen soll. Nach 3 Monaten machte sie Istikhara und sah im Traum, dass die Menschen sich versammelt hätten und eine weiße Taube ist unter ihnen. Meine Frau fragte, was ist das? Und ein Mensch sagte, das ist eine Taube, die gekommen ist, um den Islam in Quds zu verbreiten. Und sie nahm an der Jalsa 2019 teil und machte das Bett. Er sagt, Allah hat meiner ganzen Familie die Möglichkeit gegeben, das Bett des festen Messias zu machen. Ich bin sehr glücklich darüber und werde auch meine Verwandten dazu einladen. Aus Österreich war eine Frau anwesend, Samir Saiba. Sie sagt, während der Jalsa habe ich am 7. Juli das Bett gemacht und bitte um Gebete, möge Allah mein Bett segnen und möge ich nicht einen Fehler machen. Möge ich eine Veränderung in mir hervorrufen, die der feiste Messias in den Philosophie-Lehren des Islams gezeigt hat. Sie sagt, ich bin schon länger, fühle ich mich als Ahmadi. Seit der Kindheit habe ich den Wunsch, das Bett zu machen. Seit 2011 habe ich dieses Bett-Formular und wollte das Bett direkt machen. Und das habe ich dieses Jahr machen können. Sie macht auch Tabligh. Auch diese Jugendlichen kommen immer mehr zur Jamaat. Ein kurdisches Mädchen sagt, meine Mutter hat das Bett gemacht, aber ich war nicht bereit, aber jetzt habe ich ein gutes Gefühl. Ich habe eine Liebe unter den Ahmadis gesehen. Und durch ihre Rede sind alle meine Vorurteile verschwunden. Ich war letztes Jahr auch da, aber heute habe ich ein ganz anderes Gefühl. Meine Mutter ist sehr glücklich, weil ich auch Ahmadi werden möchte. Aus Georgien war ein Anwalt anwesend. Und er sagt, es ist ein Wunder. Und er sagt, ich habe eine große Liebe zur Jamaat. Und sie lächeln immer zu. Möge Allah die Aufrichtigkeit dieser Badleistenden immer erhöhen. Und mögen wir alle von den Segnungen der Jalsa Salana profitieren. Und von den Gebeten des festen Messias profitieren. Durch die Medien wurden dieses Jahr 13 Medien waren anwesend. Durch verschiedene Webseiten und so weiter in Italien, Slowakei und anderen Zeitungen wurde auch von der Jalsa berichtet und über 20 Millionen Menschen haben davon erfahren, gemäß ihrer Schätzung. Durch Review of Religions gab es verschiedene Programme. Ungefähr 1 Million Menschen werden davon profitieren durch soziale Medien. Von Review of Religions läuft auch sehr viel. Durch MTR Afrika haben wir auch die Jalsa Salana Programme ausgestrahlt.
Verschiedene Berichte wurden von der Jalsa Deutschland dort berichtet. In Ghana, Ruanda, Sierra Leone haben die nationalen Fernsehsender berichtet und Uganda. Durch die Segnung Allahs haben wir dadurch die Jamaat auch vorstellen können auf der ganzen Welt. Möge Allah dies segnen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر